Perfekt, merci vielmals. Bitte. Dann können Sie sonst Ja. alle schnell einmal zu mir schicken und Mit dann dem könnt ihr los. schnell Hallo. zurück Wieso mit den schießt der anderen. Polizist? Schusscall oder was? Ja, Wer hab hat ich auch geschossen? gerade wollen. Der Polizist da vorne, wo Müller, was wird hier geschossen? Inkompetent oder was ist los hier? In meinem Club wird nicht geschossen. Die Herren, bleiben Sie einmal da. Hallo? Bitte einmal wieder zurückkommen, die Herren. Der Herr, was wird uns denn da gemacht? Wir tun schnell alle Personalien aufnehmen. Gehen Sie bitte zurück und wenn ich Sie aufrufe, können Sie zu mir vorkommen. Also, der Herr, der könnt sonst gerne zurück zur Gruppe gehen. Der könnt gerade bleiben. Ja. Können Sie mal euch einen Ausweis geben, bitte? Und zweite. Perfekt, merci vielmals. Nächstes zu mir kommen. Stabil. So einen schönen Abend Kann ich noch den gewesen, Ausweis haben, bitte? Darf ich da schnell heute vor dran? Da? Im Club heute schnell schauen, ob alles in Also. Ordnung ist. Können Sie da Merci. die Türen verschliessen? Geht das? Nein, ich kann das leider momentan noch nicht machen. Erst nächste Woche dann. Ist alles in Ordnung, meine Herren? Otto, Otto, kannst du da zur Tür gehen? Ja, Ja, aber wo bist liegt noch, oder was? du? Nein, alles safe. Hast du die Waffe? Gang weg der Waffe. Ja, alles safe. Also gut. Bro, Ja, Waffe habe ich im Auto bunkert von mir. Im anderen. Okay, super, geile Sache. Ja, die machen jetzt hier noch Kontrolle und dann lassen sie alle raus. Also perfekt, ciao, ciao. Bis nächstes Mal. Hey, was ist passiert da drinnen, Mann? Nichts, wir haben eigentlich alles friedlich gehabt, es war gut gewesen. Und dann hat irgendjemand geschossen und dann hat die Polizei das mitbekommen, jetzt machen sie Kontrolle bei allen drin und so. Alter, was für ein Kindergarten, Mann. Ja, man, vor allem immer die beste Uhrzeit für so Sachen nehmen sie immer. Na, aber wieso schiessen sie immer da rein? Da check ich nicht. Ja, Wer das hat ist überhaupt schon da rein etwas, wo geschossen? eigentlich hat niemand da eine Waffe sollen reinnehmen so. Ja, es kann aber nicht jeder Rösti Pommes von denen. Ja, wirklich. Ja, von denen gibt es einige da, ja. Traurig. Was? Ja, gut. Polizeibesuch gehört zu jedem guten Stripclub dazu. Ja, sehr. Gut, zum wenigsten sind sie am Schluss gekommen, die Party schon durch ist und meine Waffe habe ich zum Glück auch können, dem Homie abgeben, ist abgehauen. Du Bock, du hast wenigstens einen guten Abend gemacht. Also, ich meine, da ist jetzt alles passiert. Ja, es kann passieren, was will, wir haben Schluss gemacht. Gut, ja, Joanna 430K abgegeben. Von 750. Wie viel? 430K von 750. Ja, gut, das ist gut. Ja, ohne was, sie, ohne ohne sie. sie. Eben, ja, eben. Ah! Dort flüchten! Nachher oder ist tot? Kein Stück nachher, er ist tot. Lauf führen. Kein Stück nachher oder er ist tot. Gehen raus, sofort! Er stirbt! Was ist los? Gehen alle raus, Bullen! Gehen raus! Jetzt! Raus, raus, raus. Raus, verpiss dich! Du Aber kommst es ist nicht aber schnell eskaliert da. Was ist Ja. los, Gielne, Mann? Hat er das nicht im Griff, Mann? Hey, Land, andere nochmal. Ich bin da mal ein bisschen aus dem Schuss. Der kann wirklich Kein jetzt Bock besser da. geflüchtet, Müller. Hat er Geisel drin, oder was? Ja, der hat einen Geisel. Was hat er für eine Geisel drin? Ein Polizist. Soll ich mal reden mit ihm? Spezialeinheit kommt. Soll ich mal reden mit ihm? Vielleicht kann ich mit ihm reden. Ja, braucht es auch nicht. Nein. Hey, Einer, der sag euch, bewaffnet ist. Kein Stück nachher, Bullen! Ihr macht etwas und er ist tot, verstanden? Hat's noch Etwas und andere er ist tot. Weg, Abstand, sofort, Abstand. Ey, musst auf die Seite, ey, auf die Seite, G, sonst wirst du abgenommen. Alles gut, wir gehen zurück, wir gehen zurück. Lauf jetzt zu meinem Auto von dir.